Okay, es geht weiter mit Cry of Fear und ich befind mich, weiß gar nicht. Wo bin ich? Harbor Road. Okay, da bin ich. Aber was ich da machen muss, weiß ich nicht. Auf jeden Fall haben wir in der letzten Folge Carcass bekämpft. Das war so ein Wesen, das mit einem Luftballon durch die Gegend geflogen ist. Zudem haben wir unsere Geliebte verloren, gell? Die Sophia. Die hat sich in den Tod gestürzt. Wahrscheinlich war ihr mein Körpergeruch zu streng. Da liegt noch Muni, gell? Eine Apotheke. Was ist das da? Da schau her. Arbeitsamt. Ich tät mal sagen, ich muss da rein, ja. Halt, da rein. Die ist zu. Und da haben wir Muni, und zwar für die VP70. Ach, die hab ich auch noch. Das ist das Ding da. Die Matilda. So, jetzt bin ich, wo bin ich denn? Simons Café. Das ist eine Mensa, schau. Aber kein Schwein da. Ein Pullover, schon wieder. Das ist schon der dritte. Die Tür ist versperrt. Und was haben wir da? Schön. Die Mondscheinsonate. Und schön. Das letzte Einhorn. Und ein paar emotionale Jugendliche. Ja, ihr seht schon, da ist nicht viel los. Ich hab keine Ahnung, was ich machen muss. Jetzt geht's auch noch hinten. Schau mal da rein. Und scheinbar alles versperrt, ha? Verschlossen. Warum bin ich da rein? Schön. Nicht los. Screwdriver. Was? Er möchte einen Schraubenzieher. Ja, Kumpel. Wo soll ich denn hier einen Schraubenzieher herkriegen, ha? Gibt's einen Hausmeister? Wahrscheinlich nicht. Hab schon sämtliche Hausmeister abgestochen. Und da gibt's schön Schleichwerbung. Coca-Cola. Ich trink lieber Nuka-Cola. Oder Nuka Quantum. Ist mir lieber. Verschlossen. Das ist eine Schule, oder wie? Ach, da ist offen. Aber nichts los. Da ist er schon. Ein Schraubenzieher. Scheiße. Inventar ist voll. Verdammt. Irgendwas muss ich ablegen. Das da, ha? Wie viel hab ich denn Muni dafür? 10 Schuss, ha? Ja gut, hilft nix. Weg damit. Braucht Platz. Komm ich da raus? Okay, jetzt kann ich da hinten das Ding aufschrauben. Was auch immer da drin ist. Aber erst einmal werde ich da noch nachschauen. Alles verschlossen. Diese Saubären, gell? Die ist versperrt, die kann ich aufsperren, ha? Aber warum? Aus was für einem Grund? Da geht's nicht raus. Das heißt, ich muss zurück. Ich muss einmal das Ding aufschrauben. Mal schauen, was passiert. Das war, pass auf, links hinten. Da drin. Halt, Moment, natürlich. Gut, das is ufort und Schraubenzieher weggert. Und was is das da? Eine Sicherung, schön. Scheiße. Baby! Hast du das gesehen? Jetzt hab ich, Depp, die Sicherung, also da und es ist dunkel. Das war wahrscheinlich der dümmste Spielzug, den man machen kann. Und ich seh gar nix. Moment. Schau, sieh. Baby. Ja, da. Jetzt is das Ding leer, scheiße. Ich nemm, Moment, andersrum. Ich mach das so. Besser. Scheiße. Jetzt hab ich den Schlüssel, gell? Na? Das Ding da. Ja, was tu ich jetzt? Außi, ha? Bloß außi. Wer stört? Keiner. Das heißt, ich geh da vieri. Wo ich gekommen bin. Nicht da vieri, da vieri. Baby, reiß dich zusammen. Und noch mehr? Zum Glück nicht. Scheiße. Jetzt muss ich noch was ablegen. Ja, heftig, ha? Muss wahrscheinlich. Ja, leg ich das weg. Heftig. Scheiße, meine ganzen Waffen. Is eigentlich mein Gewehr noch da gewesen? Weiß gar nicht. Natürlich können wir nimmer rausgehen, weil der Strom weg is. Gingen die natürlich, die elektrischen Türen aa nimmer. Mein Gewehr, wo hab ich das hingeworfen? Da hinten, gell? Für was is der Schlüssel? Klassenraum. Ja, Klassenräume gibt mehrere. Was? Schön. Tante Lulu, geh weg. Du blöde Kuh. Oh Gott. Jetzt is die Knarre aa noch leer. Drei durch. Gottes Willen. Is er wieder. Ich hab ja mit dem Schlagstock einen Scheitel gezogen. Aber einen richtigen. Schau her. Ja, is da bald Ruhe, ha? Mein Gewehr, das is noch da. Nimmer da, gell? Scheiße. Meine ganzen Waffen sind weg. Meine Mathilda hab ich aa ablegen müssen. Ja, pass mal auf, da war doch ein Zimmer, oder? Das hab ich aufsperren können. Zumindest wollt er das. Das da. Das war's nicht. Umgefallen. Und da drin is aa noch eine, schön. Ja, du Rindviech, geh raus. Nicht, gell? Wie reinkommen. Okay, Tür entsperrt. Weg, du. Stinkst. Oh shit. Gottes Willen. Ganze Wänd versaut. Tobi? Einen Schlüssel für eine Nottür, also so eine zum Flüchten. Da hinten, ha? Die net. Ja, halt, Moment. Vielleicht die anner. Hinten bei der Küch. Die Lage ist immer noch dramatisch. Gottes Willen. Was? Ruhe im Karton. Aber jetzt lauf ich nochmal zurück. Ich schau mal, ob meine Knarre noch da ist. Ich kann net meine ganzen Waffen aufgeben. Das ist mir ehrlich gesagt zu riskant, gell? Da ist sie noch. Ein Glück. Mathilda ist da. Oh, Moment. Was war denn das jetzt? Ungeladen. Jetzt dürft einmal der Spuk vorbei sein, ha? Fürs Erste. Ja, nix mehr. Totenstille. Und dafür regent's. Scheiße. Aber gut. Besser Regen, statt sich mit irgendwelchen Rindviechern zu Jetzt hol ich mir noch, pass auf. Da war noch Muni. Weg das. Ja, pass auf, ich hab eine Sicherung und die muss ich, was sagt er? Zur Saxon Avenue bringen. Warum? Machen wir den da. Zur Saxon Avenue. Wo bin ich denn? Ich bin da oben. Und die Saxon Avenue ist ums Eck. Pass auf, ich bin irgendwo von da hinten gekommen. Da, oder? So, schauen wir mal. Ich bin, ach, da, Romat. Da bin ich doch von da rausgesprungen, gell? War doch in der letzten Folge, war doch da Jump and Run gesagt. Und da hinten hab ich irgendwo die Mathilda gefunden. Pass auf. Zurück geht's. Ach so, natürlich. Da war der romantische Platz. Aber wie gesagt, haben wir keine Zeit für Romantik. Wir werden vom Psychopathen gejagt. So, pass auf. Keiner da. Selten. Ansonsten erschrecken sie mich immer, gell? Die Burschen. Keiner. Und das bin ich. Ach, da bin ich. Ah, natürlich. Da hab ich doch, ich wollt's grad sagen. Genau der Typ hat mich gejagt letztes Mal. Der Typ mit der Kettensäge. Ist der noch da? Geht auf einig aus. Der ist sauber noch da. Nick. Gott sei Dank. Hat mir mit der Kettensäge durch die Gegend. Wie ein Blöder ist mir der nachgerannt. So ähnlich wie bei Texas Chainsaw, gell? Da flitzt der Leatherface auch mit der Kettensäge auch noch. Da lang. Da is eine Tür. Und da? Oh Gott! Leer. Das aa noch. Leg di hi. Vollpfosten. Was war denn da hinten? Ach Gott, die Sau, schee, alles vollgeblutet. Muss denn die sei? Ach so, er möcht außi. Okay. So, da is der Speicherpunkt. Und da moin ich, war ich doch schon mal, oder? Kann das sei? Jetzt geh ich. Weiß net. Da außi. Gut. Dann eben da außi.